Kommt. Tolle Idee mit den Gürteln. Gut, dass deine Mom in den 80ern den Madonna-Hype mitgemacht hat. Madonna? Sollten wir nicht versuchen, ihn zu verstecken oder so? Nein, das ist New York. Der fällt hier gar nicht auf. Nein, das ist mir egal, auch wenn er der Kaiser von China wäre. Finger weg von meinen Petunien. Hier wohnst du? Hast du noch nie ein Wohnmobil gesehen? So eins noch nicht. Meine Freundin und ich haben uns getrennt und bei meinen Studienkrediten habe ich... Hör zu, das ist eine finanziell verantwortungsbewusste Lebensentscheidung, von der deine Mutter nichts erfahren muss. Okay? Oh, du verurteilst mich auch. Rein da. Komm schon, mein Junge. Einfach bis nach vorne durchgehen. Nein, oder setz dich einfach mit deinem dicken, fetten Hintern auf mein Bett. Nein, Clifford. Oh. Clifford sabber nicht auf seine finanziell verantwortungsbewusste Lebensentscheidung. Emily! Owen, was machst du denn hier? Ich dachte, du wärst krank, deswegen wollte ich dir deine Hausaufgaben bringen. Außerdem habe ich Sport geschwänzt, was mich, wenn ich es mir recht überlege, verzweifelter aussehen lässt, als ich erwartet hatte. Also, du bist nicht krank. Nein, wir gehen zum Tierarzt. Braucht man dafür nicht ein Tier? Godzilla! Alles okay? Hier gibt's nichts zu sehen, Freunde. Aus einem großen roten Welpen. Davor muss man sich nicht fürchten. Nein, du. Rein da. Wir versuchen, das geheim zu halten. Nur bis er wieder klein geworden ist. Also... Das ist ja so cool. Darf ich bitte mit euch mitkommen? Das ist die Art von Bildung, die man in der Schule nicht bekommt. Ich habe Vorträge darüber gesehen. Tut mir leid, Kumpel. Ich habe schon genug damit zu tun, dass ein Kind am Leben bleibt. Also fang Okay, ich schätze, er kommt mit. Wag es nicht. Clifford, nein, nicht holen! Nicht holen! Nein, böses Hotchen! So ist der Ball noch nicht geplatzt. Ah, da haben wir es. Clifford, leg ihn hin. Lass den Ball fallen. Lass auf der Stelle den Ball fallen. Aus, Clifford! Einfach unglaublich. Braver Junge. Nein, böser Junge. Sehr böser Junge. Was hat er vor? Was hat er vor? Oh oh. Abgefahren. Nicht abgefahren. Ich hoffe, ich bin nicht in der Nähe, wenn er groß muss. Ihr Fernsehinterview gestern war brillant, Mr. Tyrann. Danke vielmals. Ich will meine Erwartungen nicht allzu hochschrauben, aber ich bin gespannt, was ich sehen werde. Nun, bedauerlicherweise, Mr. Tyrann, haben wir nicht exakt die Art von genetisch induziertem Wachstum gesehen, die wir uns erhofft hatten. Das ist eine zweiköpfige Ziege. Wir wollen die Welt ernähren und Sie erschaffen noch mehr hungrige Mäuler? Ja, so könnte man es auch sehen. Ich sehe es jedenfalls so. Jetzt sieht sie mich mit ihren 4 Augen an. Das ist ein wenig beunruhigend. Was ist unser Ziel? Die Welt Hört ernähren. auf zu reden. Unser Ziel ist es, gigantische Lebensmittel zu züchten, mit Hilfe genetisch veränderter... Das nicht. Wie viel Geld haben wir ausgegeben? Sekunde. 400 Millionen Dollar. Das ist sehr viel Geld, hä? Ich weiß. Sicherlich haben Sie dafür auch etwas vorzuweisen. Nun, Sir. Bisher nicht, doch. Ich habe bisher gehört. Habt ihr bisher gehört? Ich habe bisher Sir, ja, richtig, Sie. Ja, und das sagt mir, dass wir nicht gescheitert sind. Nur hatten wir bisher noch keinen richtigen Erfolg. Krieg ich vielleicht ein Amen? Sie nicht, ich habe die anderen gemeint. Also, im Namen der 400 Millionen Dollar haben wir was produziert? Größere Hühner, Kühe, die Schokolade kacken, was? Ich könnte es Ihnen zeigen. Oh, das höre ich doch gern. Okay, nun, dieses Schaf hat wenigstens nur einen Kopf, das ist schon mal gut. Also, was haben wir? Dickere Wolle, die sich selbst schert? Fell, das nach Weihnachten riecht, oder was? Nicht direkt. Wir haben sie mit einbezogen, weil sie... Was, Albert? Sie ist was? Sie ist, gemein? Sie ist gemein. Sie ist garstig.
Das soll wohl ein Witz sein. Nein. Sie wollen mir erzählen, dass dieses süße, Cool, das ist nicht cool. Hören Sie auf! Das ist meine Kindheit! Mr. Tyrann? Colette! Ja. Ihrem Gesichtsausdruck nach zu urteilen, nehme ich an, Sie haben noch mehr gute Neuigkeiten. Das müssen Sie sehen. Das kann unmöglich wahr sein. Es ist überall im Internet. Da ist ein 3 Meter großer Hund in Upper Manhattan. Oh nein. Ich rieche Ihre Haare. Entschuldigung. Was immer diesen Hund hat wachsen lassen, könnte auch unsere Lebensmittel wachsen lassen und würde somit Life Grow retten. Bitte finden Sie ihn. Ja! Geht's ihm gut? Nun, er ist, also, Werden Sie ihn untersuchen? ja, das werde ich, denn ich bin Tierarzt, das ist mein Job. Ich untersuche Tiere wie das hier. Ich werde erst mal einen Blick in dein Maul werfen, Kumpel. Na, ganz ruhig. Würdest du es ihm vielleicht sagen? Oh ja, Clifford. Das wird nicht. Guter Junge. Vielleicht wäre ein bisschen mehr Vertrauen in die Kinder angebracht. Gut gemacht, Kumpel. Dann wollen wir mal einen Blick reinwerfen. Cool. Ja, das sind echt große Zähne und eine ziemlich rote Zunge. Ist das Ihre medizinische Meinung? Klingt wirklich wissenschaftlich. Gut, dann wollen wir dich mal auf die Waage stellen, mein Freund. Langsam! Das ist nur die Platin-Edition der X9000. Ja, tut mir echt leid. Kein Problem. Ich schreibe dann einfach... sehr schwer. Ist klar. Messen Sie doch einfach seine Temperatur. Was? Warum? Sie kennen ihn etwas besser. Wo? Sie wissen schon. Nein, ich weiß nicht, denn ich bin kein Tierarzt. Nun, da, wo man normalerweise bei Tieren die Temperatur misst. Und wo wäre das? Bei den 4 Buchstaben? Auf keinen Sie Fall. wollen nicht? Ja, dann lassen wir das einfach. Mach dir mal keine Sorgen, Clifford. Jetzt höre ich mir einfach mal sein Herz an. Ja. Das ist gut. Ja. Machen wir das. Ich höre mir erst mal dein Herz an, Kumpel. Okay, los geht's. Oh. Yeah, Clifford. Oh, Entschuldigung. Nun, also ich würde sagen, abgesehen davon, dass er groß und rot ist, ist dieser Hund so gesund wie ein Pferd. Sie wissen also nicht, warum er so gewachsen ist? Tut mir leid, nein. Lebt er auf einer Giftmülldeponie? Oder vielleicht auf einem Friedhof? Denn ich habe mal in einem Film gesehen, dass... Okay, ich denke, wir sind fertig. Alles klar. Verrückte Idee. Wie wär's, wenn wir Clifford hier lassen, bei diesem Spezialisten? Bis, ich weiß nicht, deine Mom nach Hause kommt. Und falls er bis dahin nicht wieder auf Normalgröße geschrumpft ist, findet ihr einfach eine Lösung ohne mich. Casey! Das ist kaltherzig. Wie wäre es, wenn ich die Untersuchung zu Ende führe und ihr wartet einfach nebenan? Danke, vielen Dank. Gut, dann kommen wir jetzt mal zum einfachen Teil und schaffen dich hier raus, Clifford. Das ist ein ziemlich hübscher, großer Bursche, den du da hast. Oh, vielen Dank. Ihre Unterschrift. Gut, wirklich gut. Wer will ein Leckerli, hä? Willst du eins? Sehr gut, Kumpel. Ja, gut gemacht. Okay. Nein, du kannst nachher noch eins haben. Du kriegst noch ein Leckerli, aber erst nachher nicht. Jetzt will ich nicht nachher. Jetzt. Lass uns...